Ganz schlicht kann man es ausdrücken. Hätte er das Berlin Heart nicht bekommen, wäre er ganz einfach 2, 3 Tage später gestorben. Ja, es ist halt so, und da muss ich doch immer weinen. Du weißt doch, dass ich da ein kleines Päuschen brauche, um die Tränchen zu verdrücken. Also das Berlin Heart hat uns quasi gleich nach dem Herz natürlich alles bedeutet. Weil es hat ihm Überleben garantiert. Er hatte wieder sowas wie ein Leben, weil vorher war er ja so schwach, dass er gar nichts mehr machen konnte. Und dann mit Berlin Heart ging es so Schritt für Schritt ging's bergauf. Dann hat sich noch diese schlimme Darmerkrankung verbessert, wo man wusste, wow, wenn es mal so weit ist, da besteht Chance, dass das vielleicht weggeht. Ich hatte mir irgendwie das Gefühl, dass es nicht sicher ist. Ich habe mich immer wohl damit gefühlt. Ich bin irgendwie verwundert, weil als ich es an mir hatte, da hat es sich nicht so angefühlt, als wäre es alles Handarbeit gewesen. Ich dachte, das wäre alles in der Fabrik gemacht mit Maschinen, die es automatisch herstellen. Aber es hat mich verwundert, dass jetzt alles handgemacht ist und dass jedes einzelne Detail nachgeschaut wird. Und auch wenn die kleinste Sache nicht stimmt, dass es sofort entweder aussortiert wird oder verbessert wird. Er war ein Fontan-Patient, also eine große Herzkammer, der auch noch eine eiweißverlierende Enteropathie hatte. Das ist eine schwere Zusatzerkrankung, die durch den Herzfehler kommt. Und das Fantastische war ja auch noch, wir konnten dann schon mit dem Berlin Heart sehen, dass nach wenigen Monaten eine deutliche Verbesserung eingetreten ist. Und das war ja fast noch besser. Zwischen jetzt und damals gibt es eigentlich keinen großen Unterschied. Weil jetzt geht es mir auch wieder besser. Und ich würde sagen, jetzt geht es mir genauso wie mit dem Berlin Heart. Ich finde, das pocht stärker als normal. Aber das kann auch genauso gut daran liegen, dass ich nie ein normales Herz hatte. Aber ohne das Berlin Heart hätte ich es auf jeden Fall nicht geschafft. Beruflich bin ich mir nicht ganz sicher, aber eigentlich so IT-Techniker oder Metzger. Ich bin überwältigt eigentlich von meinen Gefühlen, auch die Einladung hierher. Er hat sofort gesagt, da fahre ich hin. Ich bin total beeindruckt, muss ich wirklich sagen. Also ohne Berlin Heart hätte es auch gar keine Transplantation mehr gegeben. Also er war so schwach, dass er nicht mehr transplantiert werden konnte. Und das Berlin Heart hat ihm das Leben eröffnet. Und ein relativ normales Leben sogar. Und ich weiß noch, wie wir dann die Transplantationsnachricht bekommen haben, da hat er noch gesagt, weil er ja durch das, dass er so sehr schwach war, war er dann immer noch schwach. Nur nicht mehr ganz so dolle. Und dann hat er gesagt, am liebsten würde ich es noch ein paar Monate behalten, damit ich noch stärker werde. Muss ich gleich wieder weinen. Ja, macht doch nichts. Und da darf man auch mal weinen. Ihr seid sozusagen unsere Lebensretter und das für ganz, ganz, ganz viele Kinder.